17 und ging noch zur Schule. Zu Hause gab es ewig und immer nur Bambule. Die Flaschen standen meistens leer auf dem Tisch. Heute steht da nur ein Foto und Blumen ganz frisch. Die Saat ging auf beim Amoklauf. Die Saat ging auf beim Amoklauf. Er wollte Bäcker werden, so wie sein Papa. Doch leider war für ihn keine Lehrstelle da. Kein Abschluss in der Schule war der Grund, warum nix ging. Den ganzen Tag er nur in der Clique rumhing. Doch auch da war er keiner unter vielen. So ging er lieber in seine Welt zum Ballerspielen. Da ließ er dann die Wut raus auf bis spät in die Nacht. Dass Tom sowas wahrmacht, hätte keiner gedacht. Die Eltern glotzten TV und auch sonst gerne weg. Das Fernsehen war ihr Fenster, den ganzen Tag nur Dreck. Und Tom saß in seinem Versteck. Und so verlor er sich in seiner Ballerwelt. Für Bildung hatten sie wegen Onkel Harz kein Geld. Die Saat ging auf beim Amoklauf. Die Saat geht auf bei jedem Amoklauf. Hirnrinde außer Kontrolle und leider traf Tom ins Volle. Die Saat ging auf bei seinem Amoklauf. Die Saat geht auf, die Saat geht auf, jede Saat geht auf, pass auf. Den vielen Toms, die Gott sei Dank noch leben, den ganzen Tag am PC-Fenster kleben. Feuer machen, tanzen, lachen, rennen, kochen, denken, Ball spielen, statt Baller spielen, ne Wasserpfeife schillend rauchen und auch mal was Verrücktes gebrauchen. In jeder Stadt ne Sammelstelle für Gewalt, mehr Jugendarbeit und nicht erst wenn's knallt. Die Saat geht auf, auch diese Saat